vielleicht nachher noch mal ich weiß nicht xp moin ich grüße dich diese lage da im steuer aber sehr gut xp sehr gut sehr gut und die zeit sind ein bisschen oft irgendwie also zumindest hier auf der strecke um eine sekunde ungefähr aber ist okay wie bei dir die lage ist gut soweit das schön genießt ein wochenende meyer genießt ein wochenende all righty angriff ich mag die strecke sehr ich war die sehr gerne friends hedge ich auch mittlerweile mit einem meiner lieblings strecken geworden auf jeden fall aber ich glaube das könnte auch daran liegen dass ich die einigermaßen fahren kann wenn ich würde ich jetzt mal sagen feuer oh green light green light go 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 car on the right clear on the right car on the right das ist egal wenn wir nicht in der ersten kurve entschieden und auch nicht in der ersten runde lieber platz lassen als jemand preschen außenbahn ist natürlich ein bisschen unangenehm aber flirte sogar mit meinen beiden knochenbräher brenz hetsch müsste auch über mir im infopädel stehen ach da ist sie du schnitte feinsten spezi blut stamm ist drei jahre folge ich deinen weisen gebeten nun möge spezi mit dir sein und jetzt spackfest das gaspedal die sie aber hey johnny maga dankeschön vielen dank für den schönen text und für den reset tatsächlich ja lexus müsste aber auch oben über mir im infopanel stehen glaube ich ich war ein lexus oder links an der seite da ist nicht ganz so groß hängen wenn ich wollte das nicht die ganzen bildschirm voll klatschen damit aber ich glaube einigermaßen geht so voll die tür wo das war sehr knapp Mit ne Brille kann man auch schon lesen. Oh my god, das ist so gefährlich hinter dem zu fahren. Oh, folly shit. Aber das ist Rennsport, gell? Der macht aber auch komplett dicht, ne? Oh snap, Grime kommt. Und Grime ist auf Brenz-Hedge. Das ist so gefährlich, das ist so gefährlich. Karte, auf der Seite. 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 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Hier ist es noch klar, man. Oh Well done, mate. The fastest step so far. So, dann werden wir mal ein Stiefel reinbraten, Shad, hier. Auf geht's. Auf geht's. Das war's für den Bess. Untertitelung des ZDF, 2020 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 wir sind in seinem kopf wir sind in seinem kopf wir sind in seinem kopf Was ist horny? Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Und ich wusste gerade nicht, wo ich bremsen muss, weil ich den Bremspunkt nicht gesehen habe und nicht drauf geachtet habe. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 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 Come on, push, push Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Give me the final image Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Come on, baby Come on, make a mistake Come on, baby Geh weit raus oder irgendwas Come on Come on GG's Schade, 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 schade Einmal verkackt, leider Ein bisschen Aber, trotzdem Mega geiles Rennen, auf jeden Fall Also, äh, Terrorwurm und, äh, Grime Schön gefahren, auf jeden Fall War super Hat richtig Spaß gemacht Fuck Fuck Ich hab, ich hab, ich komm auf die Gerade zu See, guck nach rechts kurz Zu dem, äh, zu dem GT4-Wagen Guck rüber Oh shit, da ist schon die Eins Oh oh, zu spät Zu spät GG's Sehr, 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 sehr gutes Rennen So, jetzt müsste ich aber auch langsam mal auf die Toilette Ich müsste, glaub ich, mal ganz kurz ne Pause machen, Leute Denn, äh, ich muss schon seit anderthalb Rennen aufs Klo Wenn man mit Disney fightet Nicht Chat lesen Und nicht auf sein, äh, Gelaber hören Heck W Ähm Chat, wir machen mal ganz kurz ne Pause, ja Ich muss mal eben flugs auf die Toilette Äh, da bahnt sich was an So ein Ding Ähm Du hast mir ganz schön Feuer Und im Hintergrund gemacht Meine Reifen haben am Ende einfach, äh, nicht mehr mitgemacht Super gefahren, Pixel Evil Pixel War wirklich gut Also, sehr, sehr geil Ich hab leider In dem Moment, als ich dich überholt habe Äh, war noch ein GT4-Fahrzeug da Und ich hab meinen Bremspunkt verballert Und, äh, du warst außen Und ich war außen Und dann war es leider vorbei Aber wirklich spitzen Rennen Also war auch sehr, sehr gut gefahren, Evil Pixel Und sehr gut gehalten Und auch sehr fair War schön Ja, wir sind die Schufe, sieg in die whizem Die Die